Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Das Stück spielt auf einer französischen Baustelle in Westafrika und dort wurde ein Arbeiter erschossen, ein Afrikaner, von einem weißen französischen Ingenieur und die Baustelle soll eigentlich geschlossen werden und der Ingenieur mit Hilfe seines Vorgesetzten, des Baustellenleiters Horn, versuchen diesen Vorfall zu vertuschen. Ich kann sie nicht, diese verdammten Arschlössler! Ein Buch leg ich dir um, wenn er auf mich spucken, ich hab recht, verdammte Scheiße! Nur du hast es mir zu verdanken, dass sie nicht auf mich spucken. Sie machen ein Einer auf mich spucken, machen das zweite Auge auf und spucken, spucken, wenn sie gehen, wenn sie essen, wenn sie trinken, im Sitzen, im Liegen, im Hocken, im Trehen, so wie in einer Minute am Tag! Es ist ein Stück, das vom Rassismus in unseren Köpfen handelt und es ist 30 Jahre alt und behandelt trotzdem ein Thema, das hier gerade jetzt aktuell ist. Wenn die in Paris wüssten, was hier in Afrika passiert! Als ich in mir gekommen bin, da habe ich gewusst, was es heißt, ein Arbeiter zu sein. Und deshalb habe ich meine Arbeiter immer so behandelt, wie ich selbst als Arbeiter behandelt werden wollte, weil ich wusste, wenn man einen Arbeiter behandelt wie ein Tier, dann wird er sich rächen wie ein Tier. Was kümmern einen Arbeiter die Gefühle des Schätz, was einen Schwarzen, die eines Weißen? Also das Stück Kampf des Negers und der Hunde ist tatsächlich, man könnte es auch als Zweikampf beschreiben. Es sind vier Figuren und in, glaube ich, 90 Prozent der Szenen treten immer zwei Figuren gegeneinander und miteinander an. Und das ist also einmal so eine formale Struktur zweier Szenen und dann gibt es eigentlich erst gegen Ende hin gibt es dreier Szenen, wo es dann aber auch zum Höhepunkt praktisch kommt. Ich mache jetzt die Mörser klar. Was? Die Leuchtkugeln und die Rampen für mein Feuerwerk. Das wird bald Tag machen. So eine komische Frau. Wer sollte dein Feuerwerk anschauen? Ich werde es anschauen. Ich mache das für mich. Ich habe das für mich gekauft. Vergiss mich nicht. Vergiss mich nicht. Vergiss mich nicht. Vergiss mich nicht.